Im Namen Gottes, des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Unsere Hilfe steht im Namen des Herrn. Liebe Gemeinde, herzlich willkommen zu unserem Gottesdienst heute am Karfreitag, dem Auftakt zu unserem Osterwochenende. Heute wie vor 2000 Jahren sind die Geschehnisse rund um dieses Ostern schwer zu fassen für alle, die davon hören. Und doch glauben wir daran, dass Jesus alles Leid und alle Schuld der Menschen auf sich genommen hat und sie überwunden hat. So wie es Johannes sagt, denn so sehr hat Gott die Welt geliebt, dass er seinen eingeborenen Sohn gab, damit alle, die an ihn glauben, nicht verloren werden, sondern das ewige Leben haben. Dieses Vertrauen, das mag uns gerade heute helfen, wenn wir in der Sterbestunde Jesu zusammenkommen, um seines Todes zu gedenken. Und was uns auch hilft, ist unser Kirchenchor unter der Leitung von Linda Marzinkus mit ihrer schönen Musik. Und damit beginnen wir jetzt auch.
Lasst uns gemeinsam mit Worten aus Psalm 22 beten. Mein Gott, warum hast du mich verlassen? Ich schreie, aber meine Hilfe ist ferne. Du aber bist heilig, der du thronst über den Lobgesängen Israels. Unsere Väter hofften auf dich, da sie hofften, hast du heraus. Zu dir schrien sie und wurden errettet. Sie hofften auf dich und wurden nicht zu Schanden. Sei nicht ferne von mir, dein Haus ist nahe, denn es wird kein Helfer. Aber du, Herr, sei nicht ferne, meine Stärke, eile, mir zu helfen. Herr unser Gott, warum hast du uns verlassen? Wir spüren dich nicht, wenn wir dich brauchen. Wir beten und hören keine Antwort. Wir kommen nicht klar mit Krieg, der Erfahrung von Kontrollverlust in unserem eigenen Leben und dem anderer. Wir fühlen uns hilflos und du greifst nicht ein. Wir kommen nicht klar mit unserer Angst, keinen Wert zu haben und du bleibst stumm. Hast du uns verlassen? Wir rufen zu dir, Kyrie eleison. Kyrie eleison. Christe eleison. Kyrie eleison. Gott der Versöhnung, lass uns erkennen, dass dein Weg die Menschen nicht zu Hass und Gewalt führt, sondern zu einer neuen Begegnung in deiner Liebe. Amen. Wir werden jetzt das Evangelium für den heutigen Tag in mehreren Teilen lesen und dazwischen immer antworten mit einem Teil des Lieds, was Sie abgedruckt sehen in Ihrem Liedblatt O Haupt voll Blut und Wunden. Und ich danke Herr Hermann, dass er mir dabei hilft. Wir lesen im Johannesevangelium. Nach diesen Worten ging Jesus mit seinen Jüngern hinaus auf die andere Seite des Baches Kidron. Dort war ein Garten, in den ging er mit seinen Jüngern hinein. Auch Judas, der ihn auslieferte, kannte den Ort, weil Jesus dort oft mit seinen Jüngern zusammengekommen war. Judas holte die Soldaten und die Gerichtsdiener der Hohepriester und der Pharisäer und kam dorthin mit Fackeln, Laternen und Waffen. Jesus, der alles wusste, was mit ihm geschehen sollte, ging hinaus und fragte sie, wen sucht ihr? Sie antworteten ihm, Jesus von Nazareth. Er sagte zu ihnen, ich bin es. Auch Judas, der ihn auslieferte, stand bei ihnen. Als er zu ihnen sagte, ich bin es, wichen sie zurück und stürzten zu Boden. Er fragte sie noch einmal, wen sucht ihr? Sie sagten, Jesus von Nazareth. Jesus antwortete, ich habe euch gesagt, dass ich es bin. Wenn ihr also mich sucht, dann lasst diese gehen. So sollte sich das Wort erfüllen, das er gesagt hatte, ich habe keine von denen verloren, die du mir gegeben hast. Simon Petrus, der ein Schwert bei sich hatte, zog es, traf damit den Diener des Hohenpriesters und hieb ihm das rechte Ohr ab. Der Diener aber hieß Malchus. Da sagte Jesus zu Petrus, steck das Schwert in die Scheide. Der Kelch, den mir der Vater gegeben hat, soll ich ihn nicht trinken?
Die Soldaten, der Hauptmann und die Gerichtsdiener der Juden nahmen Jesus fest, fesselten ihn und führten ihn zuerst zu Hannas. Er war nämlich der Schwiegervater des Kaiphas, der in jenem Jahr Hohepriester war. Kaiphas aber war es, der den Juden den Rat gegeben hatte: Es ist besser, dass ein einziger Mensch für das Volk stirbt. Simon Petrus und ein anderer Jünger folgten Jesus. Dieser Jünger war mit dem Hohepriester bekannt und ging mit Jesus in den Hof des Hohepriesters. Petrus aber blieb draußen am Tor stehen. Da kam der andere Jünger, der Bekannte des Hohepriesters, heraus. Er sprach mit der Pförtnerin und führte Petrus hinein. Da sagte die Pförtnerin zu Petrus: Bist du nicht auch einer von den Jüngern dieses Menschen? Er sagte: Ich bin es nicht. Die Knechte und die Diener hatten sich ein Kohlenfeuer angezündet und standen dabei, um sich zu wärmen, denn es war kalt. Auch Petrus stand bei ihnen und wärmte sich. Der Hohepriester befragte Jesus über seine Jünger und über seine Lehre. Jesus antwortete ihm: Ich habe offen vor aller Welt gesprochen. Ich habe immer in der Synagoge und im Tempel gelehrt, wo alle Juden zusammenkommen. Nichts habe ich im Geheimen gesprochen. Warum fragst du mich? Frag doch die, die gehört haben, was ich zu ihnen gesagt habe. Siehe, sie wissen, was ich geredet habe. Als er dies gesagt hatte, da schlug einer von den Dienern, der dabei stand, Jesus ins Gesicht und sagte: Antwortest du so dem Hohepriester? Jesus entgegnete ihm: Wenn es nicht recht war, was ich gesagt habe, dann weise es nach. Wenn es aber recht war, warum schlägst du mich? Da schickte ihn Hannas gefesselt zum Hohepriester Kaiphas. Simon Petrus aber stand da und wärmte sich. Da sagten sie zu ihm: Bist nicht auch du einer von seinen Jüngern? Er leugnete es und sagte: Ich bin es nicht. Einer von den Knechten des Hohepriesters, ein Verwandter dessen, dem Petrus das Ohr abgehauen hatte, sagte: Habe ich dich nicht im Garten bei ihm gesehen? Wieder leugnete Petrus, und gleich darauf krähte ein Hahn. Von Kaiaphas brachten sie Jesus zum Prätorium. Es war früh am Morgen. Sie selbst gingen nicht in das Gebäude hinein, um nicht unrein zu werden, sondern das Paschalamm essen zu können. Deshalb kam Pilatus zu ihnen heraus und fragte: Welche Anklage erhebt er gegen diesen Menschen? Sie antworteten ihm: Wenn er kein Übeltäter wäre, hätten wir ihn dir nicht ausgeliefert. Pilatus sagte zu ihnen: Nehmt ihr ihn doch und richtet ihn nach eurem Gesetz. Die Juden antworteten ihm: Uns ist es nicht gestattet, jemanden hinzurichten. So sollte sich das Wort Jesu erfüllen, mit dem er angedeutet hatte, welchen Tod er sterben werde. Da ging Pilatus wieder in das Prätorium hinein, ließ Jesus rufen und fragte ihn: Bist du der König der Juden? Jesus antwortete: Sagst du das von dir aus, oder haben es dir andere über mich gesagt? Pilatus entgegnete: Bin ich denn ein Jude?
Dein Volk und die hohen Priester haben dich an mich ausgeliefert. Was hast du getan?« Jesus antwortete: »Mein Königtum ist nicht von dieser Welt. Wenn mein Königtum von dieser Welt wäre, würden meine Leute kämpfen, damit ich den Juden nicht ausgeliefert würde. Nun aber ist mein Königtum nicht von hier.« Da sagte Pilatus zu ihm: »Also bist du doch ein König?« Jesus antwortete: »Du sagst es, ich bin ein König. Ich bin dazu geboren und dazu in die Welt gekommen, dass ich für die Wahrheit Zeugnis ablege. Jeder, der aus der Wahrheit ist, hört auf meine Stimme.« Pilatus sagte zu ihm: »Was ist Wahrheit?« Nachdem er das gesagt hatte, ging er wieder zu den Juden hinaus und sagte zu ihnen: »Ich finde keine Schuld an ihm. Ihr seid aber gewohnt, dass ich euch zum Paschafest einen freilasse. Wollt ihr also, dass ich euch den König der Juden freilasse?« Da schrien sie wieder: »Nicht diesen, sondern Barabbas!« Barabbas aber war ein Räuber. Darauf nahm Pilatus Jesus und ließ ihn geißeln. Die Soldaten flochten einen Kranz aus Dornen. Den setzten sie ihm aufs Haupt und legten ihm einen purpurroten Mantel um. Sie traten an ihn heran und sagten: »Sei gegrüßt, König der Juden!« Und sie schlugen ihm ins Gesicht. Pilatus ging wieder hinaus und sagte zu ihnen: »Seht, ich bringe ihn zu euch heraus. Ihr sollt wissen, dass ich keine Schuld an ihm finde.« Jesus kam heraus, er trug die Dornenkrone und den purpurroten Mantel. Pilatus sagte zu ihnen: »Seht, der Mensch!« Als die Hohepriester und die Diener ihn sahen, schrien sie: »Kreuzige ihn, kreuzige ihn!« Pilatus sagte zu ihnen: »Nehmt ihr ihn und kreuzigt ihn, denn ich finde keine Schuld an ihm.« Die Juden entgegneten ihm: »Wir haben ein Gesetz, und nach dem Gesetz muss er sterben, weil er sich zum Sohn Gottes gemacht hat.« Als Pilatus das hörte, fürchtete er sich noch mehr. Er ging wieder in das Prätorium hinein und fragte Jesus: »Woher bist du?« Jesus aber gab ihm keine Antwort. Da sagte Pilatus zu ihm: »Du sprichst nicht mit mir? Weißt du nicht, dass ich Macht habe, dich freizulassen und Macht, dich zu kreuzigen?« Jesus antwortete ihm: »Du hättest keine Macht über mich, wenn es dir nicht von oben gegeben wäre. Darum hat auch der eine größere Sünde, der mich dir ausgeliefert hat.« Daraufhin wollte Pilatus ihn freilassen, aber die Juden schrien: »Wenn du diesen freilässt, bist du kein Freund des Kaisers. Jeder, der sich zum König macht, lehnt sich gegen den Kaiser auf.« Auf diese Worte hin ließ Pilatus Jesus herausführen, und er setzte sich auf den Richterstuhl an den Platz, der Lithostrotos, auf Hebräisch Gabbatha heißt. Es war Rüsttag des Paschafestes, ungefähr die 6. Stunde. Pilatus sagte zu den Juden: »Seht, euer König!« Sie aber schrien: »Hinweg, hinweg, kreuzige ihn!« Pilatus sagte zu ihnen: »Euren König soll ich kreuzigen?« Die Hohepriester antworteten: »Wir haben keinen König außer dem Kaiser.« Da lieferte er ihnen Jesus aus, damit er gekreuzigt würde. Sie übernahmen Jesus. Und er selbst trug das Kreuz und ging hinaus zur sogenannten Schädelstätte, die auf Hebräisch Golgatha heißt. Dort kreuzigten sie ihn und mit ihm 2 andere, auf jeder Seite einen, in der Mitte aber Jesus.
Pilatus ließ auch eine Tafel anfertigen und oben am Kreuz befestigen. Die Inschrift lautete: Jesus von Nazareth, der König der Juden. Diese Tafel lasen viele Juden, weil der Platz, wo Jesus gekreuzigt wurde, nahe bei der Stadt lag. Die Inschrift war in Hebräisch, Lateinisch und Griechisch abgefasst. Da sagten die Hohepriester der Juden zu Pilatus: Schreib nicht der König der Juden, sondern dass er gesagt hat: Ich bin der König der Juden. Pilatus antwortete: Was ich geschrieben habe, habe ich geschrieben. Nachdem die Soldaten Jesus gekreuzigt hatten, nahmen sie seine Kleider und machten 4 Teile daraus, für jeden Soldaten ein Teil, und dazu das Untergewand. Das Untergewand war aber ohne Naht, von oben ganz durchgewoben. Da sagten sie zueinander: Wir wollen es nicht zerteilen, sondern darum losen, wem es gehören soll. So sollte sich das Schriftwort erfüllen. Sie verteilten meine Kleider unter sich und warfen das Los um mein Gewand. Bei dem Kreuz Jesu standen seine Mutter und die Schwester seiner Mutter, Maria, die Frau des Kleophas, und Maria von Magdala. Als Jesus die Mutter sah und bei ihr den Jünger, den er liebte, sagte er zur Mutter: Frau, siehe, dein Sohn. Dann sagte er zu dem Jünger: Siehe, deine Mutter. Und von jener Stunde an nahm sie der Jünger zu sich. Danach, da Jesus wusste, dass nun alles vollbracht war, sagte er, damit sich die Schrift erfüllte: Mich dürstet. Ein Gefäß voll Essig stand da. Sie steckten einen Schwamm voll Essig auf einen Ysopzweig und hielten ihn an seinen Mund. Als Jesus von dem Essig genommen hatte, sprach er: Es ist vollbracht. Und er neigte das Haupt und übergab den Geist. Lasst uns auf das Evangelium antworten mit dem Bekenntnis unseres christlichen Glaubens und, soweit es möglich ist, dazu aufstehen. Ich glaube an Gott, den Allmächtigen, den Schöpfer des Himmels und der Erde, und an Jesus Christus, seinen eingeborenen Sohn, unseren Herrn, empfangen durch den Heiligen Geist, geboren von der Jungfrau Maria, gelitten unter Pontius Pilatus, gekreuzigt, gestorben und begraben, hinabgestiegen in das Reich des Todes, am 3. Tage auferstanden von den Toten, aufgefahren in den Himmel. Er sitzt zur Rechten Gottes, des allmächtigen Vaters. Von dort wird er kommen, zu richten die Lebenden und die Toten. Ich glaube an den Heiligen Geist, die heilige christliche Kirche, Gemeinschaft der Heiligen, Vergebung der Sünden, Auferstehung der Toten und das ewige Leben. Amen.
Die zweite Lesung für den heutigen Tag steht im zweiten Brief an die Korinther, im 5. Kapitel, die Verse 17 bis 21. Darum, ist jemand in Christus, so ist er eine neue Kreatur. Das Alte ist vergangen. Siehe, Neues ist geworden. Aber das alles ist von Gott, der uns mit sich selber versöhnt hat durch Christus und uns das Amt gegeben, das die Versöhnung predigt. Denn Gott war in Christus und versöhnte die Welt mit ihm selber und rechnete ihnen ihre Sünden nicht zu und hat unter uns aufgerichtet das Wort von der Versöhnung. So sind wir nun Botschafter an Christi Stadt, denn Gott ermahnt durch uns. So bitten wir nun an Christi Stadt: Lasst euch versöhnen mit Gott, denn er hat den, der von keiner Sünde wusste, für uns zur Sünde gemacht, auf dass wir in ihm die Gerechtigkeit würden, die vor Gott gilt. Liebe Gemeinde, ich habe erst neulich wieder bei einem Besuch die Frage gehört bei einem älteren Gemeindemitglied: Frau Pastorin, was halten Sie eigentlich vom Krieg in der Ukraine? Ist das nicht schlimm? Ich glaube, für viele dieser Generation kommen bei den Bildern, die wir davon jeden Tag im Fernsehen sehen, eigene Erinnerungen hoch. Oder die Geschichten, die Eltern oder Großeltern vom Krieg erzählt haben. Hass, Leid, Schmerzen, Krieg, Folter, Verletzung, Tod und Trauer. Das sind die Themen, die uns jeden Tag aus den Nachrichten quasi anspringen. Und das ist uns ja auch alles bekannt. Nichts Neues unter der Sonne, wie der Prediger in der Bibel sagt. Die Leidensgeschichte Jesu, die wir eben gehört haben, die könnte sich nahtlos einreihen in diese Berichte. Wozu Menschen in der Lage sind, was Menschen einander antun können in ihrem eigenen Zorn, im Verfolgen einer vermeintlich gerechten Sache, im Gehorsam der Staatsgewalt gegenüber
Oder, wie ich finde, am allerschlimmsten im vermeintlichen Auftrag Gottes. Dafür gibt es leider auch heute noch tagtäglich Beweise in den Nachrichten. Was sollen wir angesichts dessen tun? Ich muss ja ehrlich sagen, dass ich manchmal die Nachrichten schon gar nicht mehr anschalte, eben weil mich das alles so deprimiert. Aber heute, am Karfreitag, da überwinden wir uns gemeinsam. Wir schauen hin und sehen uns das Leid an. Das Leiden Christi, das im Zentrum unseres Gottesdienstes steht. Wir erinnern uns daran, wie er gefoltert wurde, wie er grausam ermordet wurde, obwohl er unschuldig war. Und damit erinnern wir uns auch an ein Geschehen, das sich bis heute mannigfaltig wiederholt. Wir tun das, um unserem Mitgefühl Ausdruck zu verleihen und darum zu trauern, was manche Menschen auf dieser Erde erdulden müssen. Wir tun das aber auch, weil wir hoffen, Trost darin zu erfahren, dass Gott in die tiefsten Tiefen der menschlichen Grausamkeit hinabging, um uns zu retten. Und diese zwei Gefühle, dieses Trauern, aber auch diese Hoffnung, das drückt sich so schön aus, finde ich, in den beiden Namen, die wir diesem Tag geben. Im Deutschen ist es der Karfreitag. Und Kar, das heißt im Althochdeutschen trauern, klagen. Im Englischen wiederum sprechen wir vom Good Friday. Das hat mich erstmal irgendwie völlig überfordert. Ich habe dann aber mal gegoogelt und herausgefunden, was es damit auf sich hat. Und zwar, das Good im Englischen hat auch noch eine andere Bedeutung, die wir heute gar nicht mehr so kennen. Und zwar steht das Good auch für heilig, ein heiliger Tag, ein guter Tag. Und so finde ich, sind in diesen beiden Namen diese Gefühle gut aufgehoben für heute. Und der Paulus wiederum, dessen Text wir gerade eben gehört haben an die Korinther, ich glaube, der schlägt sich mehr so auf die Seite des Good Friday, denn er ruft uns ja angesichts all des Leidens und auch der Konflikte, die wir sehen, auf, uns mit der Versöhnung zu beschäftigen. Ja, Paulus, wenn das mal so einfach wäre, denke ich mir, wie stellst du dir das denn vor? Nur weil wir jetzt an Ostern denken und Ostern feiern, dann lassen die Kriegsherren dieser Welt ihre Panzer und ihre Waffen stehen? So einfach ist es dann doch nicht. Aber wenn man noch einmal genauer schaut in den Text, dann lernen wir, dass Paulus vor die Versöhnung der Menschen untereinander die Versöhnung jedes Einzelnen von uns mit Gott setzt. Erst dann steht es uns zu, den anderen Versöhnung zu predigen. Schön und gut. Aber was heißt das jetzt genau? Kehrt um. Das war das Hauptthema der Predigten, die Jesus gehalten hat. Kehrt um, schlagt einen anderen Weg ein, ändert eure Strategie. Oft scheint es ja in Konflikten so, als ob außer dieser Konfrontation, diesem Gegeneinander, kein anderer Weg möglich wäre. Jesus sagt, es gibt einen anderen Weg. Und Paulus sagt, das Alte ist vergangen, es ist alles ganz neu geworden. Und hier werde ich hellhörig. Es ist alles neu geworden? Ja, was denn? Ganz einfach, würde Paulus sagen. Eure Versöhnung miteinander ist nur deshalb möglich, weil Gott euch zuerst vergeben hat. Er ist sozusagen in Vorleistung getreten. Und jetzt ist es an uns, dieses Geschenk anzunehmen. Wenn mir vergeben ist von Gott, dann muss ich nicht mehr mit anderen kämpfen um Liebe, um Macht, um Anerkennung. Dann kann ich das sein lassen, weil ich mich von Gott geliebt weiß. Und dann kann ich auch meinem Mitmenschen besser vergeben. Und das, glaube ich, kann unsere Welt schon zu einem besseren Ort machen
und tut es auch schon. Jesus hat die Umkehr gepredigt. Paulus das Wort von der Versöhnung. Jesus ist dafür, wir haben es gerade eben gehört, gekreuzigt worden, weil er die Wahrheit gesagt hat. Paulus ist angefeindet worden für das, was er gesagt hat und so manches Mal nur knapp dem Tod entronnen. Wir heute haben den großen Vorteil, dass wir die Wahrheit sprechen können, die in uns ist. We can speak our truth. Und wir können auch von der Versöhnung sprechen, ohne dafür den Kopf zu riskieren. Trotzdem ist es doch zum Verzweifeln, wie viel Leid, wie viel Krieg und Unterdrückung wir immer noch sehen. Und doch bin ich überzeugt davon, dass unser Osterglaube in dieser Welt, die noch so viele Karfreitage kennt, einen Unterschied macht. Wanderer, es gibt keinen Weg. Der Weg entsteht beim Gehen. So heißt es in einem berühmten Zitat des spanischen Dichters Antonio Machado. Zauberstäbe oder irgendwelche Wunderwaffen, ja, die haben wir nicht, um den Krisen und den Konflikten und dem Leid in der Welt zu begegnen. Aber Gott sagt uns zu in Jesus Christus, dass sich ein Weg auftun wird, auch wenn die Umstände wie bei seinem Tod so aussichtslos erscheinen. Schritt für Schritt, tastend, vorwärtsgehend, als seine Botschafter auf dem Weg zum Frieden. Das ist unser Job. Heute am Karfreitag und eigentlich an jedem Tag unseres Lebens. Was uns dabei helfen kann, diese Schritte zu wagen, das ist, dass wir immer wieder auch unseren Blick wieder ändern. Wir merken Umkehr von dem ganzen Negativen und dieser Bombardierung mit den schlechten Nachrichten, müssen wir auch die guten Nachrichten erzählen. Denn die guten Nachrichten verkaufen sich leider nicht so gut wie die Katastrophe, aber es passiert Gutes auf dieser Welt und Versöhnung wird schon erreicht an vielen Stellen. Wenn wir nur mal daran denken, wie nach dem Zweiten Weltkrieg Versöhnung möglich wurde zwischen Europäern, zwischen Franzosen und Deutschen oder auch Polen und Deutschen, die sich heute auch wieder freundschaftlich begegnen können. Mit etwas Zeit und auch viel Engagement von diesen Friedensstiftern, von denen Paulus spricht, ist es möglich geworden. Und ich bin mir sicher, auch hier in unserer Gemeinde, in dieser Versammlung heute, in ihrer Erinnerung gibt es viele solcher Geschichten zu erzählen. Unsere Gemeinde gibt es ja schon über 50 Jahre und ich kann mir einfach nicht vorstellen, dass es da niemals einen Streit gab, dass es da niemals unterschiedliche Ansichten gegeben hat zu einem Thema oder man nicht auch mal so ein bisschen aneinander geraten ist. Ich frage mich, was Sie erinnern, was hat da geholfen und konnten Sie vielleicht selber dazu beitragen, solche Konflikte auch zu überwinden? Was ich gut finde, ist, dass wir noch nicht jetzt alles schaffen müssen oder dass noch nicht alles erreicht werden kann, oftmals. Heute am Karfreitag ist der besondere Raum, auch Gott zu klagen, wo die Versöhnung, wo diese Überwindung von Differenzen noch fehlt, wo noch Luft nach oben ist, in unseren Familien, in unserem Freundeskreis oder auch hier in unserer Gemeinde. Wir dürfen heute Gott das klagen, Karfreitag, trauern, bitten und gleichzeitig den Good Friday schon im Sinn haben, diesen heiligen, guten Tag, weil Gott einfach angesichts aller widrigen Umstände etwas völlig Neues gemacht hat und uns dadurch Hoffnung gibt. Möge uns der Blick auf die Auferstehung schon heute Mut machen, dass sich die Versöhnung am Ende durchsetzen wird gegen alle Widerstände und sogar gegen den Tod. Lasst uns heute schon darauf hoffen und unser Leben danach ausrichten. Und der Friede Gottes, der höher ist als unsere Vernunft, der bewahre unsere Herzen und Sinne in Christus Jesus. Amen.
Gott der guten Gaben, nimm diese und alle unsere Gaben an, wie wir sie im treuen Dienst darbringen, um deines Evangeliums willen. Amen. Lasst uns Fürbitte halten. Gott der Versöhnung, wie oft denken wir an Rache, geraten in Wut, denken an Zerstörung, lassen unser Handeln und Denken nur noch in den Bahnen von Macht, von Gewinnen und Verlieren zu. Wir denken an die Völker, die unter diesem Denken und Handeln leiden. Die Menschen in der Ukraine und in Russland, in Israel und den Gebieten der Palästinenser, in Syrien und an so vielen anderen Orten, wo Konflikte noch nicht beigelegt sind oder die Menschen noch unter Kriegsfolgen leiden. Es sind die Soldaten, die dazu aufgerufen werden, einander umzubringen, vor allem aber hilflose Zivilisten, die nichts mit den Konflikten zu tun haben. Wir bitten dich, lass uns deinen Weg finden und gehen, damit der Gedanke von Versöhnung sich seinen Weg bahnt. Wir danken dir für all die Konflikte, die inzwischen beigelegt werden konnten, zwischen Deutschen und Polen, Deutschen und Franzosen, in Nordirland und an so vielen anderen Orten der Welt. Gott der Versöhnung, erinnere uns immer wieder daran, dass Karfreitag uns den Blick zu Ostersonntag hin öffnet, dass nicht der Tod das letzte Wort hat, sondern dass das Leben in seiner ganzen Fülle das Ziel unseres Lebensweges ist. Amen. Die Himmel erzählen von deiner Herrlichkeit, Gott, und die Erde verkündigt deiner Hände Werk. Ein Tag sagt's dem andern, und eine Nacht tut's kund der andern. Du hast Israel aus dem Sklavenhaus befreit. Sein Schreien hast du erhört. Du hast dein Volk wie eine Mutter getragen, gabst ihm Manna und Wasser in der Wüste und hast Israel in das verheißene Land geführt. Uns hast du Jesus Christus gesandt, damit auch wir Befreiung erfahren. Gott, du bist die Quelle des Lebens und in deinem Licht sehen wir das Licht. Du bist unsere Zuversicht, auch im Angesicht des Todes. Du führst uns in die Weite deiner liebenden Gegenwart. Sei uns auch jetzt nahe, wenn wir das Brot empfangen und den Saft deines Kelches trinken. Sende deinen Geist, wenn wir beten, wie Jesus es uns gelehrt hat. Und wem es möglich ist, den lade ich ein, dazu aufzustehen. Vater unser, der du bist im Himmel, geheiligt werde dein Name, dein Reich komme, dein Wille geschehe, wie im Himmel, auch auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigern. Und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Bösen. Denn dein ist das Reich und die Kraft und die Herrlichkeit in Ewigkeit. Amen.
So geht nun hin in dieses Osterwochenende unter dem Segen unseres Gottes. Und wem es möglich ist, den lade ich ein, aufzustehen. Der Herr segne dich und behüte dich. Der Herr lasse das Angesicht leuchten über dir und sei dir gnädig. Der Herr erhebe das Angesicht auf dich und schenke dir Frieden. Amen. Geht in Frieden und vergesst die Armen nicht. Danke.